Grüß euch zur nächsten Tour von Dr. Outdoor. Was wir heute gemeinsam machen wollen, ist im echten Schnee ein großes Lagerfeuer zu machen und uns schöne, gemütliche Schneebetten zu bauen mit Schneewänden. Da unten sehen wir die Drau und oben drüber die Karawanken. Wir sind also mitten im Rosental und jedenfalls wünschen wir euch viel Spaß beim Zuschauen. Dr. Outdoor. Wir haben eine Säge mit, wir haben eine Schaufel mit. Wir werden uns so gut wie es geht Ziegel schneiden und damit dann unsere Schlaflager bauen. Und in der Mitte werden wir unser Lagerfeuer machen und darauf dann was Gutes essen. Der Gerd ist heute auch dabei und tut schon fleißig das Zentrum des Geschehens austreten fürs Lagerfeuer. Für den Transport vom Holz habe ich meinem Sohn den Kinderbob weggenommen, 2 Löcher gebohrt, Schnüre gespannt und das jetzt als einfache Pulka umfunktioniert. Hat recht gut funktioniert. Mit Karabinern beim Gürtel einhängen, klappt. Für meinen Schlafplatz habe ich mir ein erhöhtes Schneebett aufgeschaufelt und rundherum einen Kranz aus ungefähr 20-30 cm hohen Schneebrocken angelegt. Auf dieses Schneefundament versuchte ich jetzt mit dem leider kleinen Poncho-Tarp eine Art Zelt aufzustellen. Um das Tarp im Schnee zu befestigen, verwendete ich extra lange Holzstücke und vergrub sie im Schnee als Schneeanker. Vorne spannte ich das Ganze mit einer Leine ab und nach hinten hob ich das Dach genau dort, wo eigentlich das Kopfteil des Poncho-Tarps seinen Ausgang findet. Nebenan hatte sich Gerd für die luxuriösere Variante entschieden, denn er hatte das große 3x3 Tarp mit und konnte so einfach vorne und links und rechts Wände aufziehen und ließ sich nur einen Eingang frei und spannte oben drüber dann das Tarp als Dach. Insgesamt hatte er also wesentlich mehr Innenraum, mehr Kopffreiheit und konnte sicher auch durch die dicken Schneewände noch ein paar Grad rausschinden. Um bei mir das Tarp im Kopfbereich auch zu heben, habe ich dann dort meine Wanderstiefel untergestellt.
stellen unsere Titanflaschen mit leicht geöffnetem Deckel nahe zum Feuer, um das Wasser heiß zu bekommen, denn die Flaschen dienen im Schlafsack dann als Wärmeflaschen. Da wir insgesamt relativ wenig Wasser mit hatten, aber natürlich rund um uns herum genügend Wasser in gebundener Form vorhanden war, will ich euch gleich die Schneemann-Methode zeigen. Einfach irgendein Netz oder einen Stoff mit Schnee füllen und in der Nähe des Feuers aufhängen, darunter eine Tasse, und es wird Tropfen für Tropfen die Tasse sich füllen. In unserem letzten Video haben wir ja frisch fertig vakuumiert Fladenbrot vorbereitet mit Nüssen und Gern. Dazu brauchen wir 200 ml kochendes Wasser und ich mische gleich mal das Fladenbrot zusammen. Als Hauptspeise gibt es von der lieben Schwiegermutter abgefüllten Fleischeintopf, den wir nur noch auftauen müssen. Beim Fladenbrot habe ich mich natürlich nicht brav ans Rezept gehalten und zu viel Wasser erwischt, aber mit der Idee, einfach den Deckel als Grillfläche zu benutzen, klappte dann doch alles wunderbar. Und ungestört daneben produziert mein Schneemann Tröpfchen für Tröpfchen immer mehr Wasser. Erst wird die knuspert. Grüße gehen raus an Furious. Warmes Wasser, perfekt. Zeit, um schlafen zu gehen. Dr. Outdoor, over and out. Guten Morgen. Gestern war ein super Abend und dann war eine wunderbare Nacht. Es hat ungefähr -5 Grad gehabt und es war alles angenehm warm. Diesmal mit dem Defense 4. Der kann besser mit Feuchtigkeit umgehen, weil da herinnen ist alles wieder mal nass. Ich zeige euch mal kurz mein Tarp. Jetzt heißt aufstehen, frühstücken, zusammenpacken und wieder nach Hause.
Schön, dass ihr bis jetzt dabei wart. So, dann schauen wir uns schnell die Schlafsetups an. Meines minimalistisch mit dem Poncho-Tab und drunter Isomatte, Luftmatte und diesmal eben den Defense 4. Das Poncho-Tab hat natürlich dieses Silnylon, das durch Feuchtigkeit einfach an Spannung verliert. Deswegen war es relativ niedrig zum Liegen. Der Gerd war da wesentlich luxuriöser, hat das große 3x3 DD-Tab und hat sich ein wunderbares Schneebett gebaut. Links und rechts aufgeschüttet, Tab drüber und drinnen mit 2 Stöcken abgestützt. Vom Bodenaufbau hat er die umgedrehte Variante gewählt, darunter die Luftmatte, darüber die Isomatte und den Defense 4. Warum die Isomatte oben? Weil es noch stärker zum Körper reflektiert und noch wärmer ist. Wie hast du geschlafen, Gerd? Sehr gut. Wunderbar. Fein warm. Dann würde ich sagen, es gibt selbstgemachten Grießbrei. Los, los! Wir haben 800 Milliliter Wasser gekocht. Davon nehmen wir uns jetzt einmal ca. 300 raus. Und in den Rest kommt unser Grießbrei, den wir im letzten Film gemeinsam gemixt haben. Wir brauchen 500 Milliliter Wasser. Und das sind 600. Ein bisschen weg. So. Und der kommt da rein. Wird durchgerührt. Und noch einmal aufgekocht. Und dann muss er nur noch ziehen. Und in das da machen wir uns einen Kaffee. Oh, das wird so gut. Oh, das wird gut. Und das sage ich nicht wegen der Kamera. Ma, jetzt ist ein Fingerwärmer. Ja, geil. Sehr gut. Wenn nur das Rezept irgendwo zu finden wäre. Ach Gott. Danke Survival für das tolle Rezept. Jetzt kriege ich wieder warm. Von innen. Bauch allwärmer. Und da braucht man viel Essen bei meinem Bauch.
Danke, dass ihr dabei wart. Bis zum nächsten Mal. Und eine Dummheit machen wir noch.